Deutsche geben ihren Kindern türkische Wörter als Namen. Glaubst du nicht? Hier die Top 3. Schau selbst. Auf Platz Nummer 3. Kai. Auf Türkisch ausgesprochen, Kai. Bedeutet im Deutschen Rutsch. Aber der Name Kai, zweimal schnell hintereinander ausgesprochen, Kai Kai, bedeutet im Deutschen Skateboard. Kai, Kai, Kai mit dem Kai Kai. Auf Platz Nummer 2. Jan. Im Türkischen hat der Name sogar drei Bedeutungen. Zu einem bedeutet Jan Seite und zum anderen bedeutet Jan Brenn. Sagst du den Namen aber zweimal schnell hintereinander, Jan, Jan, dann bedeutet es schief von der Seite. Jan, Jan, was guckst du mich so Jan, Jan an? Und auf Platz Nummer 1. Über den Namen haben die Türken sogar Lieder gemacht. Jana. Jana, Jana. Der Name hat im Türkischen sogar zwei Bedeutungen. Zu einem bedeutet Jana brennend und zum anderen bedeutet Jana zur Seite. Jana. Jana, Jana, fahr mal zu Jana. Und wenn du Jan und Jana nebeneinander siehst, hat das im Türkischen auch eine Bedeutung. Jan und Jana, Jan Jana. Und das bedeutet auf Deutsch nebeneinander. Hör mal, Jan und Jana sind schon wieder Jan Jana. Easy going.